Hallo ihr Lieben, mein Name ist Laura und ich möchte mit euch heute teilen, was ich persönlich mit meinem Menstruationsblut jeden Monat mache. So eine wunderschöne Zeremonie, die ich feiere. Ich feiere auch meine Menstruation. Und warum ich das mache, wie ich das mache und wo ich das mache, all diese W-Fragen heute beantwortet hier in diesem Video für euch als Inspiration. Viel Spaß! In meiner Vergangenheit konnte von Feiern jedoch keine Rede sein. Als ich mit 12 Jahren meine Menstruation bekam, war das überwiegend mit Schmerz und Scham verbunden. Je älter ich wurde, desto depressiver. Denn für mich, meine Lebendigkeit, meine Kreativität, fand ich, wie so viele Menschen, keinen sicheren Raum. Trauer, Leid und Depressionen mussten erst sehr groß werden, bis ich den Mut aufbrachte und einige Entscheidungen traf, die mein Leben komplett veränderten. Dabei hatte ich viele unsichtbare Helfer, sonst hätte ich es nicht geschafft. Es erscheint mir noch immer wie ein Wunder und erfüllt mich mit tiefer Dankbarkeit. Ich habe mit der Zeremonie angefangen im Sommer 2016. Das ist jetzt fast 4 Jahre her. Also fast 4 Jahre mache ich das jetzt schon jeden Monat. Und ursprünglich war das nur für einen bestimmten Zeitraum gedacht. Ich habe eine Einweihung bekommen. Das war ein heiliges Ritual, was für die Heilung der Gebärmutter und die Erweckung der weiblich-göttlichen Kraft gedacht ist. Und nach diesem Ritus, was ich im Sommer 2016 empfing, war es eben Aufgabe, 13 Monate als Dank und auch als Entdeckungsreise jeden Monat das Menstruationsblut in die Natur zu geben. Als diese 13 Monate um waren, hatte ich nicht nur unglaubliche Heilung erfahren, sondern auch meine Verbindung mit dem göttlich-weiblichen noch vertieft. Daher war es für mich nach diesen 13 Monaten unvorstellbar, mein Blut nun wieder ausschließlich im Klo runterzuspülen. Für mich ist das Menstruationsblut einer Frau eine der kraftvollsten und heiligsten Flüssigkeiten hier auf dem Planeten, wenn nicht die heiligste. Und deswegen habe ich seitdem Monat für Monat an wunderschönen Orten in der Natur weiter zelebriert. Warum? Warum das Ganze? Ich persönlich mache diese Zeremonie in erster Linie aus Dankbarkeit, um der Natur etwas ureigenst Inniges von mir zurückzugeben. Für all das, was sie mir tagtäglich gibt. Die Luft zum Atmen, die Nahrung, das Wasser. Die Liste ist nahezu unendlich. Und das ist für mich so, ich meine, das kommt aus der Mitte meines Körpers. Das ist mein Blut. Persönlicher geht es eigentlich gar nicht. Und das ist einfach für mich ein Geben an die Natur. Aber wie es immer so ist Geben und Nehmen nicht wirklich getrennt voneinander. Ich habe eigentlich mehr den Eindruck, dadurch, dass ich das mache und mich verbinde, meine Dankbarkeit darbringe, bekomme ich nochmal ein großes Geschenk. Und das ist ein unglaublich tiefes Gefühl von Verbundenheit. Ich kann es eigentlich nicht in Worte fassen. Also das ist neben der Dankbarkeit der zweite Grund, warum ich es mache, um mich mit Orten und Plätzen in der Natur zu verbinden. Es gibt mir unglaublich viel Kraft, diese Orte, die ich aussuche. Wir ziehen uns gegenseitig so an. Und das ist durchaus eine ernste Sache für mich, weil durch die Verbindung, man hat da so ein feines Band dann gewebt und die Orte leben mit und in dir. Also da ist dann
eine unmittelbare Wechselwirkung, auch da, die durch diese Zeremonie eben bestärkt wird. Hier zeige ich jetzt auf einen Blick, was ich alles an Gegenständen mitnehme zu meiner Zeremonie. Ihr seht hier Räucherstäbchen, Blumen, eine Dose mit losem Tabak, einen Kraftgegenstand und natürlich das Glas mit dem Blut. Das steht in der Mitte. Optimalerweise befindet sich auf dem Deckel von meinem Glas eine rote Zwergenmütze. Kleiner versteckter Hinweis und hoher Wiedererkennungswert. Wofür und warum ich die einzelnen Gegenstände verwende, das erkläre ich später. Ein Wort jedoch noch zum Kraftgegenstand. Meiner ist das große Stoffbündel da links oben, was so aussieht wie ein Geschenk. Auf dem steckt zudem noch eine Rassel. Wenn ihr jetzt keiner bestimmten schamanischen oder mystischen Linie zugehörig seid, dann nehmt einfach etwas, was euch viel bedeutet, zum Beispiel ein Kristall oder eine Trommel. Generell gilt, alles kann, nichts muss. Was ich hier aufgezählt habe, dient als Inspiration. Ich selbst nehme manchmal weniger mit, manchmal mehr. Was zudem noch wichtig ist, ist ein Feuerzeug zum Anzünden von Räucherwerk, das wird gern vergessen, und ein paar Taschentücher für eventuelle Tränchen. Es geht los! Nun werde ich euch mitnehmen zu meinem heutigen Platz für die Zeremonie und vielleicht noch kurz ein paar Worte dazu, was überhaupt eine Zeremonie ist. Ich habe das so gelernt und angenommen, dass eine Zeremonie aus diesen 3 wesentlichen Merkmalen Intention, Form und Präsenz besteht. Also es braucht eine klare Absicht, es braucht eine Form, in dem du deine Absicht darstellst, manifestierst, und es braucht deine volle Präsenz dabei. Ich weiß, dass einige Leute das Wort Ritual benutzen statt Zeremonie. Ich habe da schon einige Diskussionen drüber geführt. Letztendlich ist es eine Definitionssache. Man könnte genauso gut Ritual dazu sagen, meiner Meinung nach. Ja, hier seht ihr jetzt, wie ich beginne, meine Sachen auszupacken, nachdem ich an dem Ort für heute angekommen bin. Und genau, ich lege mir immer erstmal alles so zurecht, was ich benötige. Das Erste, was ich mache, ist, den heiligen Raum zu öffnen, beziehungsweise mir bewusst zu machen, denn er ist immer da. Dafür wende ich mich jeder Himmelsrichtung zu und rufe die archetypischen Kräfte herein, sowie die Elemente und alles, was ich damit assoziiere, und stelle so bewusst die Verbindung wieder her und den Schutz für diese Zeremonie. Ich mache das meistens mit einer Rassel oder Trommel, kann man auch ohne machen oder eben auch ganz weglassen. Ich finde es immer sehr schön. Ja, wie ihr sehen könnt, ich atme ganz tief und bewusst die ganze Zeit. Das ist auch so eine Sache, die mir hilft, voll präsent zu sein im Körper. Tief und gut durchatmen. Genau, und danach ist es wichtig für mich, so richtig anzukommen, mich mit dem Ort zu verbinden. Und um das zu bestärken oder zu verstärken, zünde ich dann meistens noch Räucherwerk an. Das
habe ich ja vorhin schon gezeigt. Ja, ich nehme meistens Räucherstäbchen, weil man die so wunderbar in die Erde stecken kann. Und ich mache das auch mit der Intention, dass der Rauch meine Gebete in alle Himmelsrichtungen tragen möge. Ich stelle mir mal vor, dass der Rauch das einfach mitnimmt, dahin, wo es hin soll. Weil genau, das werdet ihr auch gleich sehen, ich spreche durchaus auch noch Gebete, wenn ich das mache. Und genau. Und es riecht natürlich sehr gut. Ich bin ein sehr sinnlicher Mensch und mag das, wenn alle Sinne angesprochen werden. Bei so einer Zeremonie eben auch der Geruchssinn. Hier habe ich eben mein Blutglas platziert in die Mitte. Das ist natürlich sowieso das wichtigste Element. Was ich jetzt hervorhole, ist meine Tabakdose. Da ist loser Tabak drin und den nehme ich für das kleine Volk, für die Feen und Elfen und alle, die noch so da sind, und hinterlasse den kleinen Gruß, weil das kleine Volk ist einfach sehr, sehr, sehr mit der Erde verbunden und ich finde es immer schön, wenn die dabei sind. Für mich ist es sehr wichtig, wirklich tief zu connecten und anzukommen, bevor ich mein Blut darbringe. Und jetzt kommen wir zum eigentlichen Teil. Ich habe jetzt mein Glas aufgedreht und gehe jetzt mit der vollen Präsenz in mein Herz. Fühl rein in meine Dankbarkeit, aber auch in meine Wünsche, wenn welche da sind. Und was ich jetzt mache, ist, dass ich alles, was ich fühle und was mir auf der Seele liegt, nochmal reinpuste in mein Blut. Also mit der Atmung können wir auch ganz viel Informationen übertragen. So empfinde ich das. Und genau, ich informiere jetzt nochmal mit meinem Atmen zusätzlich das Blut mit dem, was jetzt in dem Moment bei mir oben aufliegt. Und ja, hier seht ihr, dass ich ganz schön in Tränen ausbreche, weil das einfach, es hat eine größere Dimension dieses Mal, weil ich irgendwie spüre, dass mir ganz viele Menschen zuschauen gerade, auch in dem Moment. Die Seele kennt ja keine Zeit und ja, es war irgendwie ein eigenartiges Gefühl. Jetzt lege ich meine Hand nochmal auf meine Gebärmutter, in dem Bereich des zweiten Chakras, so unterm Bauchnabel, und auch verbinde mich da nochmal ganz bewusst mit der Gebärmutter, stellvertretend für die Gebärmutter der Erde oder auch des Kosmos. Die ist mit allen Dimensionen verbunden für mich. Und genau, wenn ich so das Gefühl habe, jetzt habe ich alles präsent, was dran ist, alles Herz, Körper, Geist, alle sind wach und anwesend, dann sage ich nochmal Hallo zu dem Ort, mache mir nochmal klar, wo ich bin, und dann gebe ich es ins Wasser. Dieses Mal habe ich diese Wasserstelle gewählt in der Natur. Da sage ich auch später noch etwas dazu, was das, wo und was das genau ist. Und genau, ich spüle immer noch ein bisschen das Glas aus. Das sieht jetzt nicht so super schön aus, aber ich wollte alles ungeschnitten zeigen und dann eben auch das, weil das Glas nehme ich ja dann wieder mit fürs nächste Mal. Ja, das war jetzt sozusagen der wichtigste Moment. Als nächstes nehme ich mir meine Blume dann, in dem Fall eine rote Rose, die habe ich sehr häufig dabei. Man kann natürlich
alle möglichen Blumen nehmen und die Blütenblätter verstreuen. Für mich ist das so ein bisschen wie natürliches Konfetti und drückt einfach meine Lebensfreude aus und auch meinen Wunsch nach Fülle und Segen und ja, Schönheit. Also das sind alles ganz wichtige Attribute und Qualitäten, die ich auch mit der Göttin assoziiere. Und manchmal nehme ich auch weiße Rosenblätter oder rosane. Und häufig ist es auch so, dass ich genau in der Zeit, wo ich menstruiere, eine Blume geschenkt bekomme. Das habe ich schon ganz häufig so. Und die steht dann ein paar Tage bei mir zu Hause und dann nehme ich sie meistens mit als Abvergabe. Ja, noch ein bisschen die Tränchen trocknen. Und dann verweile ich so lange, wie ich möchte, noch an dem Ort. Und dann geht meistens nochmal so ein Raum auf. Oft kommt ein Gefühl von Ekstase. Blut symbolisiert ja auch die Lebenskraft und es ist meistens wirklich ein ekstatischer Zustand, der sich dann einstellt. Und gleichzeitig bin ich total ruhig und zentriert und gleichzeitig vibriere ich. Also das ist schwer zu beschreiben. Und wunderschön. Manchmal ist mir auch noch nach Singen, dann singe ich noch voll die Lieder. Aber an dem Tag oder jetzt hier bei dieser Zeremonie war mir gar nicht so danach, sondern ich war einfach nur von der Stille und der Präsenz ja, berührt und bewegt und mir war überhaupt nicht nach Singen. So ist es eben auch manchmal. Ja, und dann schließe ich den heiligen Raum wieder in Anführungsstrichen. Ich sage Dankeschön bei den Elementen und archetypischen Kräften der Natur. Ich mache das meistens ganz kurz, wenn ich alleine bin, weil, wie gesagt, die Verbindung steht und ich sende meistens einfach ein kleines Küsschen, eins Dankeschön in die Richtung. Und genau. Ja, und dann nehme ich meine ganzen Sachen wieder mit. Denkt dran, wir sind alle Erdenhüter, kein Müll oder keine Reste irgendwie zurücklassen, außer die Blütenblätter natürlich. Alles wieder mitnehmen, dass unsere Mutter Erde schön sauber bleibt. Ja, meine Lieben, das war die Zeremonie, einmal von vorne bis hinten. So kann man es machen. Ich mache es wirklich meistens gar nicht so super lange. Kommt immer drauf an, was gerade los ist im Leben und in der Welt. Und ich würde mich freuen, wenn ihr noch einen Moment weiter dran bleibt. Ich erzähle euch nun noch, wie ich mein Blut sammle. Einige Tipps und Tricks, wie ich den richtigen Ort finde und auch wie Männer an dieser Zeremonie teilnehmen können. Also wenn euch das noch interessiert, bleibt gerne noch ein bisschen dran.
Ja, nur noch die wichtige Frage, wie sammle ich das Blut für dieses Ritual, für diese Zeremonie? Was ich da benutze, habe ich glaube ich schon gezeigt. So ein kleines Glas zum Sammeln mit Deckel. Ich persönlich finde es wichtig, dass der Deckel so einen Gummiring hat, weil das dadurch echt dicht ist. Sammle ich das Blut und heb das dann im Kühlschrank auf. Wenn ihr mit Leuten zusammen wohnt, macht einen Zettel dran, was das ist, beziehungsweise einfach nur euren Namen drauf. Ich persönlich benutze so ein Menstruationscup aus Silikon. Kennt ihr bestimmt, gibt es in jedem Drogeriemarkt. Blende ich auch noch mal ein. Ich kann meinen leider gerade nicht zeigen, weil er im Körper ist. Für die, die es noch nicht kennen, für mich ist das das Beste, weil es umweltfreundlich ist. Ich kann es auskochen, auswaschen, wieder benutzen. Und der Vorteil ist natürlich, dass man diesen Cup, anstelle ihn ins Klo zu entleeren, in ein Glas entleeren kann. Dadurch bekommt man natürlich eine unglaubliche Menge an Blut zusammen. Wenn ihr während eurer Menstruation Tampons benutzt, dann nimmt einen gebrauchten Tampon und tut den in ein Wasserglas. Das reicht, wenn das eine halbe Stunde ist. Stunde muss nicht lang sein. Und dann nimmt ihr das Wasser, nimmt ihn wieder raus und nimmt dieses Wasser für eure Zeremonie. Es geht nur darum, um die Information. Wasser und Blut sind ja Informationsträger. Und genau, ich denke, das muss gar nicht so lang sein. Wenn ihr jetzt Binden benutzt während eurer Menstruation, das ist natürlich schwieriger mit dem Sammeln. Entweder ihr hockt euch direkt auf die Erde und lasst euer Blut darauf tropfen. So ist, glaube ich, auch die ursprüngliche Variante. Jenseits ähm, von unserem zivilisierten Luxus. Oder wenn ihr merkt, ihr habt einen Schub, dass ihr euch zu Hause ein Glas nimmt und ähnlich wie man in Becher pinkelt, dann eben da ein bisschen Blutstropfen reinfallen lässt. Und ihr könnt das dann auch mit Wasser auffüllen, dass ihr mehr habt. Hauptsache ein paar Tropfen. Das ist auch gut. Gibt es sonst noch irgendeine Variante, wie man von Hygieneartikeln, die ich jetzt vergessen habe? Keine Ahnung. Ah ja, Menstruationsunterwäsche und sowas, da wäre es dann das ähnlich wie bei der Binde. Genau. Ja, und dann hat man irgendwann eine gute Menge. Jede Frau hat ja unterschiedlich viel Blut. Also so, bei mir ist es meistens halb voll maximal. Das reicht vollkommen. Es kommt echt nicht auf die Menge an. Nee. Wie findet man den richtigen Ort, in Anführungsstrichen, für die Zeremonie? Also bei mir ist das so, dass sich der Ort, an den mein Blut gehen möchte, meistens intuitiv in den ersten 1 bis 3 Tagen meiner Menstruation zeigt. Das ist meistens dann auch irgendwie gleich total klar. Manchmal zeigt er sich auch schon vorher. Manchmal ist es aber auch so, dass ich gerade zufällig in der Zeit irgendwo hinreisen muss oder Termine habe. Das sehe ich dann auch als Zeichen, beziehungsweise ich verbinde mich dann einmal kurz intuitiv mit dem Ort und frage, ob das eine Synchronizität ist, dass ich gerade in meiner Menstruation dorthin gehe, und dann erhalte ich ein Ja, manchmal auch ein Nein. Ich habe so für mich persönlich das Gefühl, ich bin sehr verbunden mit den Gewässern hier auf dem Planeten, insbesondere den Flüssen. Da ist einfach die größte Resonanz. Da, sage ich mal, gehen 70-80% meiner Blutzeremonien gehen in Flüsse. Und ich mag es unheimlich gern, eben auch weil es Blut ist, einer Flüssigkeit, das ins Wasser zu geben. Sprich Seen, Flüsse, Teiche, auch das Meer. Wobei das Meer für mich was ultra Besonderes ist. Also das mache ich maximal einmal im Jahr und dann ist es
meistens ein sehr, sehr kraftvoller Impuls, weil das ist für mich so die maximale Expansion und des Bewusstseins und man verbindet sich da mit einer unglaublich großen Kraft. Bei mir ist es auch so, wenn ich das Gefühl habe, das kommt aber eher dann so ein bisschen aus dem Verstand, dass ich denke, oh, es ist mir irgendwie, ich neige dazu, gerade ein bisschen träge zu sein im Leben, mir fehlt so der Antrieb, dann denke ich, okay, ich brauche jetzt einen Fluss oder irgendein Wasser, was sich bewegt. Andersrum, wenn ich gerade das Gefühl habe, ich bin gestresst, mir geht das alles ein bisschen schnell, dann nehme ich gerne stehende Gewässer wie ein See oder ein Teich. Aber das ist zweitrangig. Erst kommt die Intuition und wenn die sagt, ja, nee, ist heute nicht so wichtig, kein besonderer Ort, der irgendwie ruft, dann kann ich auch nach solchen Kriterien gehen. In die Erde natürlich auch, auf Wiesen. Was ich super gerne mag, ist das an Bäumen dazu bringen, mein Blut. Ich habe, glaube ich, mein erstes Ritual auch an einem großen Baum gemacht, zu dem ich auch schon eine Verbindung hatte, der in meiner Nähe, wo ich wohne, stand und auch heute noch steht. Bei Bäumen kann man einen Kreis machen mit dem Blut einmal drumherum, je nachdem wie viel man hat. Oder das eben so, ich schütte das auch gerne so ein bisschen an den Stamm und dann läuft das so runter in die Erde, in die Wurzeln. Oh, ich finde das wunderschön mit den Bäumen. Aber sonst alles, was einen ruft, feel free. Die Wahl meines Ortes für dieses Video ist total ungewöhnlich. Man denkt im Film, es ist ein See, aber in Wirklichkeit ist es eine riesengroße Pfütze auf einer Wiese. Aber sie hat mich so gerufen und ich kann euch das nochmal zeigen. Ich hoffe, man hat das jetzt gesehen, so einigermaßen. Genau. Das Schöne ist, es ist im Sommer eine wunderschöne Wildblumenwiese mit allen möglichen Gräsern, Pflanzen, Blumen und auch Tieren. Ganz viele Schmetterlinge, aber auch Rehe, kleine Bambis, die da drin schlafen und rumhüpfen. Oh, es ist eine Freude. Und ich dachte so, wenn ich da jetzt, wo dieses Wasser sich angesammelt hat, mein Blut reingebe, dann sickert es in die Erde und nährt die Saaten für diese wunderschönen Blumen im Sommer. Und das ist so eine Freude. Das ist richtig, richtig schön. Nun würde ich gerne noch zu der Frage kommen, wie Männer diese Art der Zeremonie unterstützen können und begleiten können. Vielleicht wundert einige von euch dieser Aspekt, diese Frage. Aber bei mir ist es durchaus so, ich bin in einer festen Beziehung und mein Partner war schon bei dieser Zeremonie dabei. Und für mich ist das so wunderschön. Ich fühle mich irgendwie beschützt und gehalten. Er macht gar nicht viel. Er steht meistens am Rande oder leicht neben mir, zündet ein Räucherstäbchen an. Ansonsten ist er einfach da, präsent und hält den Raum und wir feiern das gemeinsam. Und für mich ist das wunderschön. Es ist nach wie vor die Ausnahme, das ist jetzt nicht häufig so. Meistens mache ich es alleine und häufig möchte ich es auch alleine machen, aber ab und zu ist er dabei und dann ist es auch wunderschön. Ja, hat nochmal eine ganz andere Qualität und ich denke, die Männer haben ja auch ihren weiblichen Teil in sich, dass es auch da für die eine Gelegenheit gibt, da noch tiefer einzutauchen in die Verbindung und sich inspirieren zu lassen von dieser Zeremonie und mitzubeten. Das ist einfach wunderschön. Und ich habe nun das große Glück, dass ich einen Partner habe, der dafür auch sehr offen ist und seit jeher auch eine große Verbindung zur großen Göttin hatte und hat.
Aber ich denke, auch wenn bei den Partnern oder Ehemännern, wo das noch nicht so ist, es lohnt sich, eine Einladung auszusprechen. Und ein Versuch ist es wert. Ich kann nur dazu bestärken, und es ist auch für die Partnerschaft ein schöner Impuls. Meine lieben Frauen und Schwestern, die ihr dieses Video seht, ich habe diese Zeremonie heute, die gefilmt wurde, euch gewidmet. Jeder einzelnen Frau, die jemals dieses Video sehen sollte. Das ist für dich. Ich wünsche dir alles Liebe und Gute für deinen Weg und eine tiefe, tiefe Verbindung zur großen Göttin. Ganz viel Segen, ganz viel Liebe für dich. Es war überwältigend, eure Präsenz, eure Kraft zu fühlen, eure Anwesenheit. Ich habe mich von so vielen Frauen umringt gefühlt und ich war Teil davon. Kann ich schon wieder anfangen zu weinen. Es ist einfach so, so berührend gewesen, auch heute mit dieser Intention, das Video dabei zu machen. Ich habe noch nie eine Zeremonie von mir gefilmt. Es bleibt auch die Ausnahme, weil es ist einfach so heilig und so persönlich und dennoch kollektiv. Ach, da geht's wieder los mit den Paradoxen. Ich kann euch nur darin bestärken, diese Zeremonie auszuprobieren. An den Orten, die euch rufen, an den Orten, an denen ihr lebt. Fangt vielleicht klein an, mit einem kleinen Radius und werdet immer größer, was auch immer euch ruft. Ich wünsche euch alles, alles Gute. Habt den Mut, in eure Göttlichkeit zu treten und eure Weiblichkeit zu feiern, zum Ausdruck zu bringen und zu leben, was auch immer das für dich bedeutet. In diesem Sinne, vielen, vielen Dank fürs Zuschauen und vielleicht bis zum nächsten Mal. Alles Liebe. Tschüss. You lie, you lie, you lie, you lie.